Maisförmiges quietschendes Hundespielzeug mit Saugnapf. Dies ist ein multifunktionales Hundespielzeug, das einen Pfeifton erzeugen kann. Wenn der Hund das Spielzeug beißt, macht das Spielzeug ein Geräusch, um die Aufmerksamkeit des Hundes auf sich zu ziehen. Das Interesse des Hundes erhöhen, mit diesem Produkt zu spielen. Und es kann auch die Zähne des Hundes reinigen. Die zickzackförmigen Backenzähne sind horizontal und vertikal angeordnet. Das kann die Backenzähne des Hundes gründlich reinigen. Wenn der Hund das Spielzeug beißt, gelangen die Reißzähne in den neu gestalteten Zahnreinigungskanal und reibe die Zähne hin und her, die effektiv alle Arten von Reißresten, Schmutz und Zahnstein entfernen kann. Schutz der Zahngesundheit des Hundes. Es stellt sich heraus, dass unser Design effektiver ist als die Produkte auf dem Markt. Dieses Produkt ist mit einem Saugnapf ausgestattet, der auf jeder Oberfläche absorbiert werden kann. Wie Holzböden, raue Böden, Wände und so weiter. Hunde anziehen, um gerne mit diesem Produkt zu spielen. Lindert effektiv die Angst von Haustieren und verhindert, dass der Hund das Haus zerstört. Hundezahnpasta oder Lockstoff können auf die Außenseite des Zahnreinigungskanals aufgetragen werden, damit Haustiere sie verwenden können. Das kann die Zähne des Hundes besser reinigen, damit dieser Hund seine Zähne selbst putzen kann. Dieses Produkt besteht aus beißfestem TPR-Material, das dem Langzeitbiss von Hunden widerstehen kann. Für die Gesundheit von Hunden wird jedoch empfohlen, die Spielzeit innerhalb von 20 bis 30 Minuten zu kontrollieren. Dieses Spielzeug ist für Haustiere von 5 bis 100 Pfund geeignet. Es kann drinnen und draußen verwendet werden. Material: TPR. Produktgröße: 6,5 2,7 Zoll, 12,7 Unzen. Paket: 100 Stück pro Box, 21,65 13,78 19,68 Zoll, 40,8 Pfund. Wir sind eine chinesische Heimtierfabrik. Wir haben 36 Spritzgießmaschinen in verschiedenen Spezifikationen. Wir kümmern uns um Menschen und ihre Haustiere. Danke fürs Zuschauen.